Jo, hallo. Ich will euch heute mal wieder was Neues vorstellen. Und zwar der Leo, der Vater vom X-Boil, ist neuerlings wieder Vater geworden. Und zwar Drillinge. Und zwar, das sind die X-Fire, seine neuen Kinder. X-Fire, was ist das? X-Fire ist eigentlich kein Hobo, sondern X-Fire ist eine mobile Feuerstelle. Hobos waren gestern. Und da gibt es jetzt da 3 Ausführungen, was er gemacht hat. Und zwar den X-Fire 14, der ist glaube ich 19 cm hoch, 14 im Durchmesser, hat 235 Gramm. Ich weiß jetzt nicht auswendig, ich schreibe sicher jetzt aber noch mal runter. Dann gibt es den 14 UL, hat dieselben Maße, Durchmesser 14, Höhe 19 und hat 115 Gramm. Und dann gibt es noch die Special Edition, und zwar der ganz große, der hat 19 Durchmesser, also 19 hoch, 19 Durchmesser, und der hat 355 Gramm. Also schlagt es mir nicht. Ich schreibe das auf alle Fälle unten dazu. Also ordentliche Sachen. Ich kenne ja den X-Fire schon, weil ich die Vorversion vom Leo schon gehabt habe. Danke ja dafür. Und zwar den 14er Standard habe ich gehabt. Ist jetzt etliches abgeändert worden. Finde ich auch gut so. Und ich habe heute 2 mit. Und zwar den 14 UL und den 19er. Fangen wir mal mit dem großen an. Der wird in so einen Boxsack geliefert, der ist relativ groß. Warum? Sage ich euch später noch, es gibt ein bisschen Zubehör dazu. So, nehmen wir das Zeug einmal raus. Bei den 19er, der besteht wieder aus 3 Teilen, die Bodenplatten und 2 Heringe, Spieß, wie immer man das nennen will. Und wird verbunden wie der X-Boil. Mit kleinen Händen ist es ein bisschen schlechter zu machen, aber es geht schon. Und dann habt ihr wirklich ein ordentliches Gerät. Dann geben wir noch die Bodenplatten rein. So. Botschaft sollte das nicht sein. So. Also schaut dann so aus. Das ist schon wirklich ein ordentlicher Oschi, der passt da gerade mit Mühe und Not auf mein schwarze Bienentischel. Und dann sind diese Topfhaken dabei, da kann man dann natürlich sein Zeug draufstellen. Kann man natürlich in alle möglichen Größen. Ich zeige das jetzt nur mal mit einem kleinen 420er. Also man kann das natürlich auch, wenn man es windgeschützt will, kann man den da, wenn nur mehr ein bisschen Glut ist oder so, na, dann stellt man halt dementsprechend eine dazu. Ja, das ist einmal der 19er. Und jetzt zeige ich euch noch den 14er UL und dann erzähle ich euch noch ein bisschen was dazu. Der 14er UL kommt in so einen aufgeschnittenen Plastikteil. Da sind dann auch die Heringe dabei. Und der ist zusammengerollt. Der besteht nur aus einem Teil. Und zwar hängt sie genauso zusammen. So, und dann da unten sind 4, da sind so Ausnehmungen. Das ist unten. Und da oben das ist oben. Nein, noch nicht. So, dann gibt es da so ein Ascheblech. Da hagelt man da ein und bekommt dann so einen, wenn man nicht davor rennt, so einen Konus. Und mit dem Konus gehen wir da unten schön rein. Und das ist unser Rost. Das schaut dann so aus. Bitte unbedingt mit der Spitzen nach oben.
nicht umgekehrt, weil wenn da mehr Aschen drauf liegt, fliegt euch das durch vielleicht. Also Spitze nach oben und im Prinzip ist das gleiche wie mit dem 19er. Jetzt habt ihr wieder eure Topfauflagen, die könnt ihr natürlich hinhängen, wo ihr wollt. Könnt ihr natürlich auch einstellen, so wie beim 19er. Dann gibt es noch ein paar Zubehörsachen, was man sich kaufen kann. Ja, da ist auch dieses Hitzeschutzkreuz, kann man zusätzlich kaufen. Steckt man ineinander, nein, noch nicht, so wie halt alle anderen Kreuz. Wir haben da eine Ausnehmung und da passt der wunderschön rein. Stellen wir es da mal her, das sehen wir. Und aufpassen, dass es wirklich in die Ausnehmungen stellt, weil sonst wird das Ganze vielleicht, wenn es daneben stellt, ein bisschen kippelig. Also aufpassen. Schön in die Ausnehmungen, dann passt es. Der Clou an den Ganzen ist natürlich, man kann das Hitzeschutzkreuz nehmen, dreht es um und hat ein Topfauflage sozusagen. Die rasten auch da schön die Ausnehmungen um ein und das kannst du da Pfandl und alles mögliche draufstehen. Das geht natürlich genauso für den 19er, das ist eh klar. Da ist ja alles gleich. Ja, ich werde die heute einmal anharzen. Das sind natürlich die Kreuz größer. Es steht super, gibt es gar nichts zum sagen. Ja, was wogelt ist mein T-Shirt. Und es habt ein bisschen einen Schutz zum Boden. So, da. Dann gibt es noch das Zubehör, was mir der Leo mitgeschickt hat. Danke auch dafür. Ich meine, danke für alles. Die waren alle gratis, also ich habe nichts dafür zahlen müssen. Dann gibt es diese Grillgitter. Ich finde die nicht schlecht. Der passt natürlich da oben super drauf. Jetzt braucht es dann auch nicht unbedingt diese Hering. Wenn ich mal was finden, nicht wo es hinlegt. Sondern jetzt könnt ihr es eigentlich gleich da draufstehen. Natürlich auch aus auf die Seiten, dass nicht die Griff so schnell befeuert werden. Die ganzen Preise dazu bitte alle am Leo seiner Seiten. Ich will da jetzt was nicht auswendig, aber ich finde, sie sind angemessen. Ja, und jetzt schwenken wir mal um und werden wir es einmal anharzen, oder? Sorry, wenn ich jetzt nicht im Bild bin, aber mich braucht ihr nicht jeder sehen. Also wir werden jetzt den 19 einmal kurz anwerfen und ich verwende da meistens diese Fichtenzapfen, die haben wir da rein. Ich habe auch nicht was gut wie viel mitgenommen. Und ein paar trockene Hölzeln habe ich noch zum Anzünden. Ein Feuerfuchs. Das ist natürlich Premiere jetzt. Ja, man kann schon sehen. Da geht schon los. Gut. Die Hölzeln auch noch unten drüber. Und lassen wir einmal ordentlich ziehen. Ja, ein weiterer Vorteil von diesem Hobo ist, ihr habt eure zwei Hering dabei, die könnt ihr einhageln da. Natürlich auch wenn er brennt, das könnt ihr gemütlich woanders hinsetzen. Also das ist jetzt nicht mehr optimal. Den anderen Hobo ist das nicht so einfach. Aber es ist ja kein Hobo, sondern eine mobile Feuerstelle. Jetzt schnurrt er schon ganz schön los. Also da hat es ja daneben ganz schöne Hitze, muss ich sagen. So, und das Ganze jetzt noch natürlich mit 19er. Da schmeißen wir natürlich ein paar mehr aufkommen, weil der ist ja auch ein bisschen größer. Da geht natürlich auch einiges mehr rein. Und jetzt sind wir wieder mit einem Feuerfuchs an.
Ja, der hat jetzt auch schön durchgezogen, aber da fehlt mir noch viel mehr zum Reinhauen. Das ordentlich brennt. Aber geht ab wie Höhle. Ja, ist immer mobile Feuerstellen kein Hubel. Naja, da ist schon was los auch da drin. Ist schon gewaltig. Klar, da geht natürlich viel mehr weiter, weil er ja vom Durchmesser um 5 cm größer ist. Aber sonst, Wahnsinn. Ja, Freunde, kann ich nur sagen, da daneben das ist irrsinnig heiß. Und der gibt schon auch Gas, bist du narrisch. So einen großen habe ich überhaupt noch nie gehabt. Da kannst du die Xbox SQL einstellen wie nix. Ja, jetzt sieht man es einmal noch einmal nebeneinander. Also von der Höhe sind sie ja ident. Einzig der Durchmesser, was sich ändert. Brauche ich einen Schluck kalten Kaffee. Der Leo zeigt euch das auch, wie man den mit Grillkohle betreibt. Wie gesagt, Blech weiter rauf. In die mittlere Position. Grillkohle anheizen. Gitter vielleicht noch drüber. Und ihr habt alles, was zum Grillen braucht. Aber es könnt natürlich auch die Stangeln nehmen. Spießt sich da das Fleisch auf oder die Wurst und legt es dann drüber. Also das bleibt dann jedem sich selber überlassen. Ja, ich werde jetzt noch ausgelassen und dann werden wir es noch zusammenlegen. Der 14er OL ist ein bisschen tricky. Vor allem, wenn er noch nicht befeuert war, dass man da reinbringt. Da habe ich gemerkt, da gibt es etliche, die haben ein Problem, den da wieder reinzubringen. Ich denke, wenn der mal einmal angeheizt worden ist, dann hat er wahrscheinlich eh schon seine Form noch mehr angenommen und dann wird er wahrscheinlich einfacher zum Zusammenlegen sein. Ja, ganz ausgekühlt sind sie noch nicht, aber das ist mir jetzt wurscht. Ich werde mal den kleinen aufmachen, dass wir sehen, was er für eine Form hat. Ich habe keine Ahnung, ich sehe es jetzt auch das erste Mal. Aber jetzt ziehen wir sicher jetzt ein paar Handschuhe an. Überblieben ist da nicht viel. So, machen wir ihn einmal auf und dann sehen wir, was los ist. Naja, der hat seine runde Form eigentlich eh schon beibehalten. So. Den machen wir da auch auf, der ist jetzt auch okay. Den brauche ich jetzt zum Mitrollen. Also ob ich es da jetzt so schaffe, kann ich jetzt nicht sagen, aber ich probiere es einmal. So, jetzt fängt es da an bei diesen Lascheln da an. Wickelt es das schön eng. Dann kommt das Rost auch noch dazwischen. Der ist offen. Ja. So, und im Endeffekt passt ja da jetzt auch die Hageln auch noch dazu. Die könnt ihr so außen überstehen lassen. Drüber das Ganze. Ist mir ein bisschen weiter aufgerutscht. So, aber. Und der ist verpackt. So, mit den 19er haben wir es einfacher. Da ist eh schon alles draußen. Ah, das war jetzt nicht so gut, aber okay. So, den machen wir wieder wie gewohnt auf. Legt den dann schön ineinander. Ja, mit den Handschuhen ist das nicht so einfach bei mir. Na komm, zieh den nicht. Machen wir das jetzt nicht zu Fleiß. So, und jetzt kommen diese zwei Heringe. Und die steckt man jetzt da oben rein, zieht nicht her und tut das da oben drüber. Natürlich auch mit der zweiten Seite. So, und wenn der so schön vorgebogen ist, könnt ihr es hernehmen, schiebt das Blech da drunter
Er geht jetzt natürlich ein bisschen schwerer, weil er jetzt schon geworfen ist. Und es habt eigentlich alles beieinander und da scheppert auch nichts. Dann kommt er nur mehr in die Taschen das andere Zubehör dazu. Und jetzt zeige ich euch auch noch, warum die Taschen so groß ist. Weil nämlich für die, die was einen Grill dabei haben, der geht sich da quer nicht aus, der ist zu groß. Und den kann man jetzt gemütlich natürlich der Länge rein. Und das hat alles sauber verpackt. Ja Freunde, das soll es im Großen und Ganzen gewesen sein. Das war meine Vorstellung. Ich werde wahrscheinlich den UL jetzt öfters sehen im Einsatz. Der große wird bei mir eher selten sein, weil ich sowieso immer mit Leichtzeugs unterwegs bin. Und da passt natürlich der UL am besten dazu. Gut, ich sage danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.